Hallo, ich bin Conny. Worauf ich mich jedes Jahr riesig freue, das ist Weihnachten. Und ich glaube, da bin ich nicht die Einzige. Hinter den Weihnachtskugeln verbergen sich meine Lieblingsweihnachtslieder. Die kannst du hier mitsingen und durch antippende Instrumente begleiten. Tippe auf den Playbutton, um die Musik zu starten. Kling, Glöckchen, klingelingeling. Schneefleckchen, Weißröckchen. Kling, Glöckchen, klingelingeling. Aufgepasst! Achte genau darauf, welche Glocken am Weihnachtsbaum klingen und tippe sie dann in der richtigen Reihenfolge an. Es geht ganz einfach los. Erst läutet nur ein Glöckchen, dann zwei und so weiter. Das Spiel geht so lange, bis du einen Fehler machst. Wenn du bereit bist, tippe auf den Stern. Aufgepasst! Aufgepasst! Tippe immer zwei Karten an und finde die Bildpaare. Wenn du magst, kannst du das Spiel auch mit aufgedeckten Karten spielen. Tippe dafür auf die Zahnrädchen. Weihnachtsmann. Spieluhr. Spieluhr. Schlitten. Spieluhr. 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 Vielen Dank.